Also, ihr knochigen, langen Lackl! Polizist, wird man nicht einfach so über Nacht wie durch ein Wunder! Um die Dienstmarke zu kriegen, muss man schon ein ganzes Wochenende trainieren! Ich pfeife auf die Dienstmarke! Wann kriegen wir endlich die verflixten Kanonen? Ich hab doch gesagt, Sie kriegen die Kanone erst, wenn Sie mir Ihren Namen verraten! Sie stellen mir langsam erst hier mit Ihren Vorschriften! Hindernisbar! Frauen haben immer Probleme mit der Wand! Irgendwie finden die nie die Tür!